Welcome back zu Let's Play Tekkit. Oder ne, willkommen. Ich habe mir gedacht, ich fange mal wieder an, ein bisschen Tekkit zocken. Da jetzt auch mit einem neuen Skin, wie ein Doktor. Und das wird nicht allein sein. Also, man sieht, meist auf meinem Server. Und ja, vielleicht, ich kann es noch nicht garantieren, wird noch mein Kollege zu mir stoßen. Also ja, der hat auch Erfahrung mit Tekkit. Er heisst Scat LP, vielleicht kennt ihn jemand. Wenn ich nicht annehme, nein, Scherz. Und ja, wir legen mal los. Ich habe da so einen kleinen Plan aufgestellt, was ich alles vorhabe. Und ja. Warum fange ich wieder an? Ja, ich einfach mal wieder Lust gehabt nach den gewissen Sachen in meiner schulischen und Lehrkarriere. Habe ich gedacht, jetzt wäre noch ein guter Zeitpunkt, zum nochmal ein bisschen durchstarten, bis dann die LAP kommt. Und das wird jetzt die nächsten 2, 3 Wochen so sein. Je nachdem, wie gut es läuft und so. So jemand interessiert. Was ich hoffe. Ja. Und ich hoffe auch, die Einstellungen sind okay. Naja. Ich habe da schon so ein paar Sachen, da ist, weil ich mal eingeloggt habe und dann habe ich ein paar Sachen in die Luft gejagt. Ja, passiert. Ah, da ist eine Höhle. Ich würde gerne einen Platz, wo mir gefällt. Und ja, ich habe Large Chunks eingestellt, also das heißt, es sind relativ große Gelände mit dem gleichen Style, also entweder Wald, was auch immer gibt, Dschungel etc. Und ja, darum, ja. Und der Wald gefällt mir eigentlich nicht so, also würde ich da gerne ein bisschen weiter in den Norden gehen. Wenn das ziemlich weit weg ist vom Spawn. Und ja. Aufnahmen werden normal 15 Minuten, je nachdem, wie ich gerade Lust habe. Oh shit, ich sollte, glaube, was essen. Ah, da habe ich ja sogar. Cool. Dann sollten wir mal schnell ein Crafting Table bauen. Ah, ich habe schon Holz. Mist. Naja. Ja. Ja. Alles rausspucken. Wie immer. Da ist ja immer noch nicht anders. Und jetzt kann man nicht mehr rennen. Wie toll. Und da ist immer noch alles voller Bäume. Wobei dort auf der Minimap sehe ich dort hinten. WTF ist da? Oh mein Gott. Rubberwood. Ah, okay. Ja, ich glaube, dann nehmen wir mal mit. Da ist wahrscheinlich dann zum Pipes herstellen, wo wasserdicht sind. Wobei, ja. Ich werde wohl eher. Ah, da ist Stein. Ah, und Wasser. Ich baue gerne am Wasser. Weil Wasser kommen Zombies und so nicht rein. Und ja. Ui, schwarze Schäfli. Ja, ein Bett wäre auch nicht schlecht. Mal. Ja, fix wir mal da rein. Machen wir rasch ein bisschen Holz da. Ein paar Sticks, von denen braucht man eh immer viel. Ah, bin ein bisschen eingerostet, muss ich sagen. Ah, Mist, ich will ein Schwert. Auch wenn es nicht ganz schlau ist, weil eigentlich sollte ich ja Stein abbauen. Aber naja. So, sterb! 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 Nochmal eine. Komm an. Schaff. Jawohl. Gut, jetzt können wir schon mal ein. Warum ist dort das Skelett? Oh mein Gott. Wie geht der Bett? Ich glaube es so. Jawohl. Ha, da kann ich auch so noch. Gut, dann hauen wir da mal ein bisschen Zeug zurecht. Der Baum noch rasch weg. Und geplant habe ich, ich werde zuerst einmal eine Produktion für, ja, sag mal, einen Glitch machen. Mit der ist es möglich, in Tekkit so recht viel Energie und Diamanten herzustellen. Erstmal der langsame Weg, also es gibt mehrere Möglichkeiten, und dann der schnell, wenn ich dann ins Nether kann. Und da mache ich wahrscheinlich meine Base da. Jetzt sollte ich dringend noch einen Stein holen. Oh, dort hinten hat es doch gehabt. Damit ich meine Sachen da kann bröteln. Mann. Stein, Stein. Jawohl. Da jetzt. Sehr gut. Wie viel brauchen wir? Neun, neun. Oh, holy shit. Weißt, was zur Hölle? Oh mein Gott. Nein, nicht sterben. Okay. Das ist nicht so geplant gsi. Naja, kann passieren. Und ja, warum ich dort auch immer Flammen gefangen habe, wahrscheinlich war Lava unten dran gewesen. Und ich habe es nicht gesehen. Und die gehen anscheinend da Blöcke durch. Was mir neu ist. Aber naja, wahrscheinlich ein Tekkit-Bug. Oh Mann, warum habe ich nicht zuerst geschlafen? Ah je. Egal. Kann ich aber noch gar nicht, ist ja noch nicht Nacht. Oh, egal. Geschehe nichts Schlimmeres und wir kommen alle unsere Items wieder über. Ihr gesehen, ich habe da die Minimaps so konfiguriert, dass mein Todesplatz oder ja, wie man dem sagt, anzeigt. Ja, und jetzt gehe ich da gerade über den Mount, was auch immer. Die Musik ist mega laut, obwohl ich sie fast ganz abgestellt habe. Aber ich glaube, da liegt an meinem Headset. Ist das möglich? Ja, das ist möglich. Gut. Wow. Okay. Kriminelle Sachen machen da. Ja, die erste Aufnahme wird jetzt ein bisschen länger, solange ich Lust habe. Und ich kann sowieso unlimitiert uploaden. Ah, jetzt wird mir die Lava auch angezeigt dort. WTF. Auf der Minimap, wie man sieht. Und da ist noch ein Bäumchen da. Für. Ah, da ist Lava. Ja, gut. Kommt man da noch. Oh, gut, sind meine Sachen nicht die können. Habe ich gerade ein böses Wort ins Maul nehmen. Nicht unbedingt in die Lava fallen. Ja, genau. So ist das gut. Niemals den Block unter sich ab. Na, super. Mist, es wird Nacht. Die ersten 5. Wobei, ich brauche gar kein Ding mehr. Da unten kann ich runterfallen. Gut. Dann kann ich da noch ein bisschen abbauen. So. 9 haben wir, aber wir nehmen noch ein bisschen mehr mit, solange es noch so halb hell ist. Und da ist eh, das sind eh, ist eh Lava, also es ist hell. Und das heisst, es kommen keine Creeper et cetera dran. Ja. Wobei, das berühmte Szenario Boom! Wird wahrscheinlich auch wieder eintreten. Wie beim letzten Mal. Ja, du kannst weg und du Dead Point. Naja, den muss ich wahrscheinlich nachher noch löschen. Okay. Wow, hallo, Zombie. Sterb, Zombie. Gut, tot. Und dort hinten sind schon Creeper und alles, das ist super. Und man muss schnell ein Haus. Solange es noch geht. Solange. Ich hoffe, es kommt jetzt grad. Nein, Creeper! Nein! Nein! Ah, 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 nein! Nein! Nein, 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 nein. Du kannst schön wegbleiben von mir. Oh nein! Ah! Geht weg, ein blöder Creeper. Wobei, der andere ist, glaube ich, ein Ice Creeper. Oh Mann, geht weg, ein blöder. Nein! Ah! Ah! Ich hasse es. Ah! Lass mich in Ruhe, du blöde. Du blödes Skelett. Oh, dort ist die Kühe. Ja, bringen wir die Kühe um. Well. Ah, sterbe Kühe. Gebt mir Essen. Ich weiß gar nicht, ob ich den Cheat-Modus noch eingeschaltet habe. Ja, habe ich, okay. Ja, Entschuldigung, da habe ich nicht wollen. Das tun wir auch gerade umstellen. Ich hoffe, jetzt kommt kein Creeper von hinten. Zumachen. Geh weg. Mann, hier haben wir auch gerade den besten Platz ausgesucht zum Sterben. Aber die Lava ist jetzt echt nicht angezeigt worden. WTF. Ein Bug. So schnell dort hinten. Und da ist wieder ein schwarzes Schäfli. Das ist noch mehr von den Rubber Trees. Okay. So, bauen wir unser Häusle. Ui. Nein, lass mich doch in Ruhe, ihr Pisser. Sterbet. Was? Was? Ah, mein Gott, so viel. Mann, lass mich doch endlich mein blödes Bett bauen, wo ich kann schlafen. Ah, okay, du stirbst. Nein, nicht so viel. Es war's. Ah. Na, da gibt's jetzt einfach nicht. Da gibt's jetzt einfach nicht. Was für ein... Ah. Oh mein Gott, ey, da fängt ja perfekt an. Also, besser kann es ja nicht laufen da. Ist super, der Spawnpoint ist immer noch nicht gesetzt. Die haben Schaden gerade bekommen. Wow. Amazing. Ja. Der hat ein Leder. Oh, und der Böller hat auf mich. Mobs können anscheinend neu auch. Ah ja, logisch. Rüstung und so tragen. Das ist noch gut. Also, wenn das so weitergeht, dann... Ui. Dann prophezei ich nichts Gutes. Weil... Oh je. Naja. Wir werden es dann sehen. Ich weiss auch nicht, ob das jetzt ein guter Spot ist, den ich dort gewählt habe. Von den Ressourcen und so, aber... Wasser! Wow. Oh, Zombie mit Lederhelm. Amazing. Schon wieder schade. Spinne. Geh weg. Geh weg. Nein! Geh weg! Ah! Ah! Nein, Zombie, geh weg! Nein! Wer schlägt mich? Verdammt. So, eine flinke... Nein! Scheiße. Ah! Creeper! Oh, nein! Nein! Oh Gott! Oh Gott! Oh, Kupfer. Geil. Da wär schon wieder beinahe mein Tod gewesen. Oh mein Gott. Oh, bitte. Ich geh jetzt einfach ins Bett und schlafe. Wahrscheinlich werde ich dann umgebracht, aber ja, scheiß drauf. Dann ist wenigstens mal das Spawnpoint. Oh, super, es ist Tag. Yes, es hat funktioniert. Und nur eine Spinne ist hinter mir, hinterher, verfolgt mich, was auch immer. Gewusel, Gefasel. Schwert. Creeper, Creeper! Lass mich in Ruhe, du blöder Creeper. Oh. So. Bauen wir schnell unser Häusle fertig. Ich werde nämlich schon wieder abgeschossen von so einem blöden Skelett. Hey, macht euch Schaufel, Fabi. Scurri LP. Entschuldigung. Oh nein, jetzt habe ich es eh schon verraten. Aber scheiße, egal. Eine Schaufel aus Stein. Wir haben eh genug. So. Was ist das? Naja, egal. So. Bau das Haus. Bau das Haus. Das soll nur mal so ein Schuppen sein. Wird dann schon größere Sachen bauen. Nein, du Blöde! Geh, go sterbe, Skelett. Geh einfach go sterbe. So. Für den Anfang müsste das mal lange. Okay. Skelett. Da ist ein Fehler gewesen. Und du wirst nachher dafür bezahlen. Aber im Moment habe ich Besseres zu tun, als die anzugreifen. Oh, toll. Ich weiß nicht mehr, ob das geht. Ja, es geht, okay. Lassen wir da mal korkeln. Ein Türli. Für unser Häusli. Mein Gott. Li, Li. Ein bisschen. Fluchtweg. Okay. Jetzt stirbst du! So, da hast du. Ist grad noch gut, denn die Ressourcen, die uns Skelett gibt, die brauchen wir nachher. Ich baue grad. Fail. Einfach Fail. Holz. Das Dach machen wir dann die Farbe. Jetzt erstmal da noch zumachen. Und ein bisschen Kohle sollten wir auch noch machen. Für den Anfang. Ah, ja, super. Oh je. Naja. Für den Anfang. Lang jetzt. Ja, glaube ich mal. Mir ist gerade noch zum nochmal einen bauen. So, Essen haben wir mal. Und jetzt machen wir Kohle. Kohle brauchen wir Holz. Wie ich die Anfänge hasse. So, mal was essen. Ich hol mir Stein am besten. Stein, Stein. Ja, zu diesem Punkt will ich nicht zurück, Mann. Das schießt mich an. Ja, Schaufel. Dicke, dicke Hole machen wir dann. So, da haben wir ja schon Stein. Sehr gut. Steinreserve. Naja, bis wir dann eine Quarry haben, müssen wir das halt noch machen. Aber ich hoffe einfach, wir finden noch einen Diamant irgendwann da. Also ja, ich hoffe nicht, ich muss einen finden, sonst funktioniert meine Maschine nicht. So, machen wir rasch ein Steinäxtli. So, und ein Ding, eine Spitzhacke. Ah ja, ich zock immer auf Englisch, also ich habe so gelernt von der Alpha an und darum mache ich das jetzt so. Der Baum ist mir im Weg, darum kommt jetzt weg, der hat da schön viel Holz. Holz, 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 Holz. So. Ja, geh mal los, auch nicht damit. Oh Mann, da müssen wir dann noch hochklettern. Gib Holz ane. So. Ja, das soll mal lange für den Anfang. Machen wir mal Kohle. So, Hälfte, Hälfte, hä? Etwa. Keine Ahnung, wie das Verhältnis ist. Weiß ich nicht mehr. Jetzt hoffe ich auch einfach, mein Spawn Point ist da gesetzt. Dann noch rasch ein Waypoint an, die tun wir mal abschalten, aber ich speichere es mal. Vielleicht sehen wir dann irgendwann am Schluss, wie viel Mal dass ich gestorben bin. Oh je. Home. Nein. Schuppen. Ja, grün ist okay. Aber da wäre ich gerne noch ein bisschen in die Luft setzen. Okay. Ich kann nicht in die Luft setzen. Naja, dann Pech. Haben wir halt so ein Teil in unserem Haus. Dann tun wir mal ein paar Torchlis machen. Die Bone Meal machen wir noch draus. Ah, gerade ein Fehler war. Idiot. Ah. Egal. Ja, und ich werde versuchen, so viel wie möglich mit Pneumatik zu machen. Also, falls da jemand ein Begriff ist, pneumatische Pipes. Jo, dann, was tun wir als Nächstes? Das Skelett müssen wir sicher wieder mal noch umbringen. Dann schauen wir mal noch, was brauchen wir da. Also, ein Kondenser. Ja, man sieht schon, da brauchen wir schon mal viel Diamond und Obsidian und Alchemie. Oh mein Gott. Okay. Okay. Ja, da könnten wir jetzt schon machen, da, aber da lassen wir mal. Wir gehen jetzt mal in den Boden, glaub ich. In den Boden gehen wir. Oder? Nein, noch nicht. Wir bauen noch eine Chest. Und da rein machen wir noch ein Feuerli an, so. Ein bisschen hell machen. Fackel. Entschuldigung. Ja. Was ich grad wollte. Ah ja, eine Kiste. So. Dann haben wir das auch noch gemacht. Dann wir da mal das Zeugs da hier. Da könnten wir ja, schon gehen. Leder, da könnten wir es schon richtig machen. Ja, da tun wir mal. Machen wir nochmal Pickaxe. Sticky, bla bla, Charcoal können wir auch noch benutzen. Die tun wir mal da hier essen. Haben wir erstmal genug für den Anfang. Ja, das kommt gut. Das kommt gut. Noch zwei. Zwei, nein, eine langt für den Anfang. Ich vergesse. Ah ja, mit R. Gut, mit R kann man da sortieren. Die Bäume muss ich nicht haben. Dort können wir mitnehmen. Entschuldigung. Gut. Machen wir auch noch ein bisschen hell. Damit da nicht unbedingt Creepers kommen. Und uns Z. Ich weiß nicht, wie lange das die Folge jetzt schon dauert. Sicher schon zu lang, aber ich mache jetzt einfach mal weiter. Vielleicht wird's noch für einen zweiten Teil. Ja, der altbekannte Weg. Treppe. Macht den mal da eine. So. Hey, wieso hast du jetzt mal geswitcht? So, dann haben wir sicher mal genug Stein für den Anfang. Ressourcen wäre jetzt noch etwas Schönes. Ein bisschen Eisen, ein bisschen Kupfer. Könnte man schon Kupfersachen machen. Ja. Werde vielleicht auch etwa die Offscreen zocken, weil ich gar keine Lust habe und ausprobieren muss. Yes, Kohle! Ich habe mich noch nie so fest über Kohle gefreut wie jetzt. Doch, habe ich im letzten Let's Play. Aber egal. Kohle ist immer toll. Ich könnte jetzt da jemanden zitieren, wenn ich nicht mache. Oder doch? Tolle, tolle Kohle, Kohle. Da ist sicher jemand in meinem Begriff. Oder naja, mein Partner dann. Ja, wenn er dann mal kommt und zu mir stößt. So, mal rasch schauen, wie weit unten sind wir denn? Ah, wo steht jetzt da schon wieder? Ah ja, dort der BL. Wir sind auf 13, oder? Nein. Ja, ah! Ich sehe es gerade nicht, irgendwie. F, C, E. Steht, glaub, gar nicht mehr. Naja, hat sich auch einiges verändert, seit ich das letzte Mal gezockt habe. Oh! Was ist das? Das sieht aus wie Kupfer. Ist das Iron? Geil. Eisen. Dann können wir schon mal ein Bucket of Lava machen. Das ist ein guter Treibstoff. Und da jetzt auch gerade Kupfer. Geil. Ja. So, Kupfer. Ja, das ist tipptopp. Läuft das. Wenn es so weiterläuft, ist okay. Oh! Eine Höhle haben wir da entdeckt. Cool. Mit viel, viel Creeper wahrscheinlich und anderem Geschmäus. Machen wir da ein Wägli runter. Solange wir noch können, Pickaxe hebt grad noch. So, den weg. Ah, super, da ist noch so eine Mini-Höhle. Hat's da irgendwas Wertvolles? Nö. Naja, auslichten tun wir gleich mal. So, mit da noch Creeper und ja, das endet nie schön. Gut. Machen wir jetzt da so einen kleinen Weg weiter runter. What the? Ja, Grafikpack. Egal. Ah, und dort ist schon wieder. Da tönt's nach Höhlen und Wasser hat's. Das ist schön. Weg damit. Und es ist dunkel. Und es wieder. Und da ist sie kaputt gegangen. Da tropft Wasser oben runter. Gut, jetzt habe ich ja verstanden. Wegen der Lava. Vielleicht hat's da auch einfach den Stein geschmolzen, weiß nicht. Keine Ahnung. Weil es so heiß war. Jo. Das berühmte Mining. Das heißt ja Minecraft. Gravel ist auch noch nützlich da. Zum ein bisschen Flint zu bekommen. Gibt's zwar grad keinen, aber naja. Egal. Gehen wir weiter runter. Licht. Oh. Oder habe ich? Ja, nein, gut. Zumindest eine. Oh, dort haben wir was gesehen, glaube ich. Jawohl, yes, mehr Kupfer. Kupfer ist ja so was wie eine Grundressource in Tekkit. Für all die Kabel und so. Oh, und gesehen ja richtig Redstone. Geil. Ah, wenn wir noch nicht können abbauen und gerade im Weg ist, na super. Ja, wenn wir halt Kupfersachen bauen. Ich hoffe mit der. So ein S. Sorry für das Wort. Oh, das ist nicht nett gewesen. Ja. Na toll. Egal. Wir gehen mal wieder hoch und nachher ist auch schon finito mit der ersten Folge. Und am liebsten würde ich eine Frage an meine Zuschauer richten. Was soll ich bauen? Also, was ist mein grosses Ziel? Wenn der eine riesige Wolkenbase. Ah! Lass mich in Ruhe. Geh weg. Oh, okay. Schlafen. You may not rest now, there are monsters nearby. Nein! Du Verarsche! Schlaf, schlaf! Mann, das ist ein Scheiß. Ah, Mann. Naja, das steigt wir mal lagern. Das Kupfer könnte man grad verarbeiten eigentlich. Oder nein? Zuerst das Eisen. Eisen ist wichtiger. Dann nehmen wir nicht Charcoal, sondern die Normalkohle. Lange. Wow, das Verarsche. Drei für einen. Naja. Gut. Jetzt schlafen. Naja. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Bye bye.